Der Zwergpottwal ist eine Walart aus der Familie der Pottwale. Sein nächster Verwandter ist der kleine Pottwal. Beschreibung Zwergpottwale erreichen eine Länge von bis zu 3,3 m und ein Gewicht von bis zu 400 kg. Sie sind damit etwas größer als die kleinen Pottwale, darüber hinaus lassen sie sich an den kleineren Fünden von diesen unterscheiden. Der Kopf macht bei ihnen maximal 15% der Körperlänge aus, die Schnauzenregion ist groß leicht aufgewölbt. Auf ihr liegt wie bei den anderen Pottwalen das Walratorgan. Während die Schnauze bei den Jungtieren im Profil noch relativ spitz ausgebildet ist, wird sie bei ausgewachsenen Tieren zunehmend kantiger bis rechteckig, das enge Maul ist unterständig. Im Unterkiefer haben sie zwischen 20 und 32 gebogene und sehr scharfe Zähne, während der Oberkiefer zahnlos ist. Ihre Haut ist an der Oberseite blau-grau gefärbt, während die Unterseite heller, fast rosa gefärbt ist. Wie bei allen Pottwalen ist das Blasloch auf die linke Seite verschoben. Ein heller Streifen zieht sich auf jeder Seite von den Augen zu den kurzen, breiten Flippern, die konvex gebogen sind. Die breiten Flugenteile laufen zum Ende spitz aus. Verbreitung Zwergpottwale leben weltweit in tropischen und gemäßigten Ozeanen. Sie leben vorwiegend in tiefen Gewässern und kommen selten in die Nähe der Küsten. Möglicherweise wandern sie in den Sommermonaten in kühlere Meeresregionen, um im Winter in die Tropen zurückzukehren. Sichtungen oder Strandungen gibt es beispielsweise im Atlantik, im Indischen Ozean und im Pazifik. Die meisten Informationen über die Verbreitung der Zwergpottwale stammen vom Fund gestrandeter Exemplare. Besonders an der südöstlichen Küste der Vereinigten Staaten handelt es sich bei dieser Art um die Tiere mit der zweithöchsten Anzahl an Strandungen. Auch vor der Küste Südafrikas werden sie häufig vorgefunden. Lebensweise Da Zwergpottwale selten im Meer beobachtet werden und das Meisterwissen von Untersuchungen gestrandeter Tiere stammt, weiß man über ihre Lebensweise relativ wenig. Sie bewegen sich unauffällig und kommen zur Wasseroberfläche ohne viel zu spritzen und ohne viel Blass. Manchmal sieht man sie auch bewegungslos im Wassertreiben. Ähnlich und spektakulär ist ihr Untertauchen, sie verschwinden einfach im Wasser. Diese Wale leben entweder allein oder in kleinen Gruppen von drei bis sechs Tieren. Ihre Nahrung besteht vorwiegend aus Tintenfischen und Krebsstieren. Vermutlich sind sie ausgezeichnete Taucher, die ihre Nahrung in Tiefen von 200 bis zu 1200 Metern fangen. Fortpflanzung und Entwicklung Über die Fortpflanzung der Zwergpottwale ist nur sehr wenig bekannt. Aufgrund gestrandeter Tiere nimmt man an, dass die Geschlechtsreife bei Körperlängen von 2,7 bis 2,8 Metern erreicht werden. Die Tragzeit beträgt etwa elf Monate und die Jungtiere werden mit einer Körperlänge von 1,20 Metern geboren. Die Stillzeit dauert wahrscheinlich mindestens ein Jahr, die Weibchen können allerdings auch während dieser Zeit wieder trächtig werden. Bedrohung Der Weltbestand der Zwergpottwale ist unbekannt. Ihr IUCN-Status lautet ungenügende Datengrundlage. Zwergpottwale wurden nie in großem Ausmaß gejagt. In kleinem Ausmaß werden sie manchmal von Walfängern Japans und Indonesiens bejagt. Weitere Bedrohungen dürften die Verschmutzung der Meere und die Gefahr des Verfangens in Fischernetzen sein, vor allem in Stellnetzen. Wie sie etwa vor der Küste Sri Lankas eingesetzt werden. Punkt, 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 Systematik Zusammen mit dem kleinen Pottwal bildet der Zwergpottwal die Gattung der Zwergpottwale. Die zusammen mit dem eigentlichen Pottwal meistens in einer gemeinsamen Familie der Pottwale vereint werden. Obwohl manche Zoologen sie in eine eigene Familie Kogi-Idee stellen. Früher hielt man beide kleinen Pottwale für eine einzige Art. Erst 1966 wurde erkannt, dass es sich um zwei unterschiedliche Arten handelt.